Im heutigen Video werde ich euch mal zeigen, wie ich meinen roten Schlitzahorn in Form schneiden werde. Auf Dauer gesehen soll meiner mal ein Niwaki werden oder mal anders ausgedrückt, das soll mal ein großer Gartenbonsai werden. Ja, und beim Thema Schneiden, da gehen die Meinungen leider auch auseinander. Die einen empfehlen halt das Frühjahr, wiederum andere empfehlen den Spätsommer. Und dann gibt es halt wiederum welche, die empfehlen zum Schneiden halt den Herbst. Aber ich persönlich fange mit dem Schneiden meiner Ahornbäume immer so, ich sag mal in etwa Mitte Juli bis maximal spätestens August an. Also nach dem August werden meine Ahornbäume nicht mehr in Form geschnitten werden. Ja, und so größere Schnitte, also wenn man halt mal, dickere Zweige entfernen möchte oder halt muss, das mache ich persönlich halt am liebsten auch immer erst im Spätsommer. Also halt jetzt, wir haben jetzt heute den 15. Juli, meine ich, oder den 14. Und was ich aber mal angedacht habe für das nächste Frühjahr, ich möchte mal an dem hier, ich sag mal so einen kleinen leichten Formschnitt halt mal machen. Aber heute wird es ein ordentlicher Rückschnitt werden. Schere habe ich schon am Start. Und ich muss jetzt hier die einzelnen Polster alle wieder rausarbeiten. Ich werde auch gleich nochmal das Kameralicht überprüfen, so rum. Und hier sind halt überall so einzelne Polster auch mal eingearbeitet worden. Die sollen jetzt halt wieder in Form geschnitten werden, so rum. Da wird auch ordentlich was abkommen. Größere Wunden werden aber gleich auch mit der Wundpaste verschlossen werden. Und ich sag mal, die Krone, die soll so eine etwas dreieckige Form bekommen. Und ich möchte das Ganze auch so schneiden, dass man halt nachher auch wieder mehr von dem Stammbereich erkennen kann. Meine Ahornbäume schneide ich auch immer erst dann, wenn ich weiß, wir haben ein paar trockene Tage im Anschluss. Also ich würde hier jetzt nicht bei Dauerregen schneiden, weil leider gibt es auch eine berüchtigte Ahornerkrankung, und zwar die Ahornwelke. Wer jetzt denkt, die befällt nur Ahornbäume, nee, leider nicht. Es kann alle laubtragenden Bäume betreffen. Das erkennt ihr dann daran, der Ahorn treibt im Frühjahr aus. Und auf einmal sieht das alles total verbrannt aus und es geht halt nicht weiter. Und dann stirbt die Pflanze halt auch mal ab. Und das ist dann leider oftmals die Ahornwelke. Was aber auch mal vorkommen kann, zeige ich euch nachher bei einem anderen Ahorn, dass da halt so oder so ein Ast abstirbt, muss nicht immer gleich die Ahornwelke sein. Aber bei der Ahornwelke stirbt dann letzten Endes die komplette Pflanze auf Dauer gesehen ab. Ich habe es mal geschafft, einen Ahorn zu retten. Hatte ich dann bis ins gesunde Holz runtergeschnitten. Bei der Ahornwelke, da sind dann so komische schwarze Flecken, Punkte in dem Holz halt zu erkennen. Hatte ich so weit runtergeschnitten, dass das halt alles gesund aussah. Und ich sag mal, das ist dann 50-50, so ein Ahorn zu retten. Hat einmal bei mir geklappt bisher und einmal ist es leider auch in die Hose gegangen. Und ich denke, ich werde das Ganze jetzt hier aber auch mal für euch etwas beschleunigen. So viel kann ich jetzt momentan nicht mehr berichten. Mir ist jetzt gerade doch noch was eingefallen. Über kreuz wachsende Äste werde ich halt abschneiden, beziehungsweise einen halt von denen, die halt über Kreuz wachsen. Und plant bei dem Ahornschnitt auch immer mit ein, dass da etwas noch wegtrocknen wird. Also ich schneide jetzt hier nicht direkt bei den Blättern oder halt bei den Zweigen ab, die halt noch dranbleiben sollen. Ich lasse da immer, ich sag mal, so ein gutes Stück noch dran, weil normalerweise trocknet das oftmals dann halt auch zurück bei der Pflanze. Das kann man dann nächstes Jahr einfach so ausbrechen. Und jetzt kommt aber definitiv mal der Zeitraffer. So, ich habe jetzt meinen roten Schlitzahorn weitestgehend fertig geschnitten, aber ich werde jetzt auch noch eine etwas größere Entscheidung treffen. Und zwar sind da zwei dickere Äste und einer davon muss jetzt nun mal weichen. Ich bin jetzt bestimmt schon 2 Jahre am Überlegen, ob ich das machen werde, aber mir persönlich gefällt das optisch überhaupt nicht. Wir haben hier einmal einen dickeren und einmal dahinter einen dickeren. Ich werde jetzt diesen hier mit meiner Mini-Kettensäge gleich absägen. Ich denke, das wird dann auf Dauer gesehen ein Vorteil für die Pflanze sein.
oder gefällt mir persönlich dann auch letzten Endes besser. Und ich wollte euch noch so abgestorbene Äste aus dem letzten Jahr zeigen oder Zweige. Hier zum Beispiel. Das kann man dann im Laufe der Zeit einfach so abbrechen. Oder da haben wir auch einen ganz kleinen. Na, will er? Na, einfach dann so hinausbrechen ist überhaupt kein Problem. Boah, ich bin noch leicht außer Atem, muss ich jetzt zugeben. Und hier diese größeren Wunden, die werde ich gleich noch mit meiner Wundpaste verschließen. Zeige ich euch aber auch noch mal separat. Ja, und das hier ist jetzt sozusagen mein neues Spielzeug. Normalerweise säge ich die dickeren Äste beim Ahorn immer per Hand ab, aber ich hatte eine ganz fiese Schulterentzündung und von daher habe ich mir jetzt mal hier so eine kleine Kettensäge, ich sag mal, gegönnt. Natürlich immer vorsichtig mitarbeiten. Und ich lasse jetzt hier auch noch ein Stückchen dran. Der wird jetzt nicht bündig hier bis zum Hauptstamm abgesägt werden. Ja, das ging jetzt auf jeden Fall schneller als mit der Handsäge. Die macht auch einen schönen sauberen Schnitt. Ansonsten auch noch mal mit der Konkavzange nacharbeiten. Und dann hole ich jetzt mal im nächsten Schritt meine Wundpaste. Also so sah das Ganze schon mal vor dem Absägen aus. Ich persönlich finde es jetzt so besser. Aber das ist ja letzten Endes sowieso immer alles Geschmackssache. Hätte ich jetzt schon fast vergessen, euch zu zeigen. Wenn man genau hinschaut, dann sind bei diesem Fächerahorn 1-2 Äste im Inneren der Pflanze abgestorben. Ich gehe mal ein bisschen näher dran. Ich bin mir jetzt auch nicht so sicher, ob man es richtig sehen kann nachher. Na, also das ist dann jetzt kein Grund zur Sorge. Das kommt auch mal vor. Bei der Ahornwelke würde auf Dauer gesehen dann halt wirklich der gesamte Baum absterben. Meine Wundpaste ist wie eine Art von Knete und zum Verarbeiten mache ich mir immer die Hände nass. Ansonsten würde ich nämlich mehr an der Wundpaste kleben, als dass sie hier an der Wunde haften bleibt. Ja, und ihr könnt es ja schon sehen, ich habe mir eine kleine Kugel ausgeformt und trage das jetzt hier auf. Auch hier die Ränder werden mit der Wundpaste bedeckt werden, also etwas überlappend. Und dann halt auch darauf achten, dass ihr wirklich alles mit der Wundpaste nachher bedeckt habt. Also dass das hier nicht irgendwie löchrig ist oder halt fledderig. Ja, und somit kann das Ganze hier halt nicht so schnell, sag ich mal, austrocknen, als wenn ich da jetzt gar keine Wundpaste aufgetragen hätte. Kann aber trotz der Wundpaste möglich sein, dass es halt bis hierhin wegtrocknet, aber ist überhaupt nicht schlimm. Dann breche ich das halt in 1 bis 2 Jahren ab oder ich lasse es einfach von alleine dann irgendwann mal abfallen. Und ja, die Ahornwelke hat dann aber auch nicht so ein leichtes Spiel, halt in diese Wunde hier einzudringen. So, mal eben gucken. Ja, das macht doch schon mal einen guten Eindruck auf mich. Und halt immer dran denken, zum Einarbeiten von dieser Wundpaste immer die Hände nass machen. Es gibt natürlich auch noch andere Wundpasten. Bei meinem roten Schlitzahorn habe ich jetzt alle größeren Wunden mit der Wundpaste verschlossen. Und wenn ihr Fragen haben solltet, schreibt sie gerne in die Kommentare. Ich werde jetzt noch 2 größere Ahorne bzw. Fächerahorne etwas in Form schneiden, beziehungsweise der Hintergrund ist, dass man darunter halt besser Rasen mähen kann. Das mache ich aber jetzt einfach nur im Zeitraffer-Video. Ist auch eine komplett andere Schnittform wie halt bei diesem Ahorn. Und ja, dann kann da aber auch letzten Endes ins Innere der Pflanze bei den beiden, die jetzt gleich noch im Zeitraffer kommen werden, auch etwas mehr Licht hineingelangen, damit das halt von innen halt nicht, verkahlt. Ja, und ansonsten werde ich mich jetzt auch mal schon mal an dieser Stelle bei euch verabschieden. Ich bedanke mich fürs Zusehen, so rum. Macht's gut, eure Pink Peach. Also ich muss mich jetzt doch noch mal zu Wort melden. Ich hatte jetzt eigentlich vorgehabt, den hier mit meiner Kettensäge einfach mal abzusägen. Ja, und in etwa vor 3 Monaten habe ich meinen ersten Abmoosungsversuch gestartet. Das habe ich aber jetzt wirklich nur so für mich gemacht, weil ich jetzt auch noch nicht wusste, ob das überhaupt was wird. Und ich habe da jetzt allen Ernstes einfach Plattenmoos für verwendet. Und siehe da, ich hoffe, ihr könnt es sehen, da entstehen Wurzeln. Ich werde das jetzt hier natürlich gleich wieder ordentlich einpacken. Und dann hatte ich das an dem hier auch mal ausprobiert. Da entstehen auch Wurzeln. Ich habe jetzt erst gedacht, das wäre irgendwie Schimmel, aber den werde ich jetzt gleich wieder neu einpacken. Das zeige ich euch auch dann. Boah, ich bin so außer Atem, gerade vor Freude. Da oben haben wir auch noch einen. Mal gucken, ob der gleich auch was geworden sein sollte. Aber ich denke, nächstes Frühjahr kann ich das hier vielleicht abtrennen. Dann wird er halt jetzt ein bisschen anders geschnitten werden, die beiden. Oder vielmehr die beiden werden anders geschnitten werden. Und dieses Einpacken von dem hier zeige ich euch. Ich werde auch wieder einfach dieses Plattenmoos dafür gleich verwenden. Normalerweise nimmt man ja eigentlich dieses Sphagnummoos, heißt das, glaube ich. Also das ist jetzt hier wirklich stinknormales Plattenmoos. Ich habe sich das jetzt richtig mit Wasser vollsaugen lassen.
Und das wickel ich jetzt hier mal wieder drumherum. Es ist so cool. Ihr glaubt gar nicht, wie sehr ich mich jetzt freue. So. Ja, und wie gesagt, normalerweise nimmt man dafür dieses Spagnummoos oder Spannummoos. Ich spreche das hier wahrscheinlich sowieso gerade falsch aus. Aber ist egal. Auch mit Plattenmoos geht das zufälligerweise. So. Kommt hier eine Mülltüte drumherum. Das wird gleich richtig luftdicht mit Draht befestigt werden, beziehungsweise drumherum gewickelt, befestigt werden, whatever. Ja, im Zweifel einfach mal zu zweit machen. Das hätte ich echt nicht erwartet. Wichtig ist, dass das Moos auch triefend nass ist. So. Und das wird jetzt mit Bindedraht schön an dem Stamm dran gemacht. Ja, und ich denke, im Frühjahr kann ich das dann vielleicht abschneiden und daraus wird dann ein neuer Ahornbaum oder vielleicht ein Bonsai, ich muss mal gucken. Was ich jetzt vor lauter Eifer völlig habe vergessen zu erwähnen, ich hatte auch die Rinde vorsichtig abgeschält, so in etwa, ja, ich sag mal 2 cm hatte ich halt hier diesen ersten Teil der Rinde halt weggenommen, in der Länge 2 cm und dann komplett drumherum. Sozusagen wurde das Ganze geschält. Ich werde dann auch berichten, wenn das was geworden sein sollte, aber ich denke mal frühestens nächstes Jahr im Frühjahr.